Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Und Spaghetti sind Spaghetti, was denn sonst? Ich zähl jetzt bis drei, dann ruf ich die Polizei. Eins. Ich muss den hier lassen. Zwei. Ach ja, es tut mir leid. Drei. Ich war bei unserem Vater. Hallo. Der, der auf Geschäftsvereise ist. Ja. Und? Könnt ihr zu ihm? Verstehe. Und wie ist jetzt der Plan, wenn du kannst Simpel nicht einfach irgendwo parken? Ich park ihn doch überhaupt nicht. Ben, du musst was machen. Das ist total verantwortungslos. Er hätte ja heute sterben können. Checkst du das? Er braucht jemanden, der bei ihm ist. Und wenn es geht, den ganzen Tag. Was willst du jetzt? Dass du dich kümmerst! Dass ich mich kümmere. Ich kümmere mich jeden scheiß Tag um ihn. Ich kümmere mich mein Leben lang um ihn. Ich mache nichts anderes, als mich um ihn zu kümmern. Ich wecke ihn. Ich wasche ihn. Ich gehe mit ihm spielen. Ich gehe mit ihm raus. Ich koche mit ihm. Weißt du, was ich dann mache? Ich bringe ihn ins Bett. Das mache ich den ganzen Tag, aber davon hast du keine Ahnung. Du bist alleine. Du kannst kommen, wann du willst. Du kannst gehen, wann du willst. Du musst dich nur um dich selber kümmern. Das ist auch nicht immer schön. Arja! Mach was! Wenn du es nicht tust, mache ich es. Ben Blutdicht! Oh, hallo. Was macht ihr denn hier? Simpel. Ben Blutdicht! Du siehst'n du aus wie auf dem Christopher-Street-Dale. Ben Blutdicht! Das muss ich nehmen. Setz dich. Ist Ernst du nicht da? Der hat heute frei. Den setzen jetzt. Was ist passiert? Äh, Simpel. Kannst du ihm bitte sagen, dass er nichts anpassen soll? Das kannst du ihm selbst sagen. Ganz normal mit ihm reden. Simpel, kannst du bitte nichts anpassen. Komm, leg das weg. Nichts anpassen und hier, setz dich einfach hin. Ich tät' da um Wartung. Genau. Also? Was? Ah! Ich hab noch nicht mal angefangen. Okay, Leute, nur eine Nacht. Oh, früh seid ihr wieder da. Alles klar. Leise im Treppenhaus. Die Schuhe könnt ihr anlassen. Ja, danke. Machst du zu? Ja. Also, er zimmer ist hier hinten. Bad ist gleich nun an. Gepinkelt mit dem Sitzen. Und sag, Simpel, er soll nichts anfassen. Okay? Ich verstehe das schon. Und nichts runterwerfen. Ja, Simpel? Das ist einfach alles, wo es ist. Alles, wo es ist. Genau. Und du auch, mein Freund. Kein Müll, Jenga. Keine Selbstbedingung am Kühlschrank. Wenn ihr was braucht, fragt ihr mich. Tschüss. Du auch. Müll, Jenga. Komm. Land, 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 land. Ab nach Hause. Ben, komm. Komm, wo mit dem Tanzen? Auf die Plätze. Fertig. Üster Fiestadt von Kleemann. Boah. Wie, wie, wie? Guten Abend. Wie? Ich muss Simpel am Dienstag abholen. Er kommt in eine Einrichtung, die passend für ihn ist. Simpel kann gezielt gefördert werden. Kein neuer sozialer Kontakte. Sie bleiben bei mir. Alle Leute! Ich bin ausgedrückt! Raus hier! Raus hier! Ist die Polizei böse, Ben? Nee, die ist nicht böse. Die mag uns halt gerade nicht so. Ich weiß, ich bin sorry. Es ist gar nicht behindert. Genau. Hey Jungs, wollen wir mitfahren? 10 bis 10. Wenn ihr nicht drin seid, sind wir weg. 1. Warum, Jungs, einsteigen? Was macht ihr in Hamburg? Ein Abenteuer erleben. Mal die Welt sehen. Ein bisschen rauskommen. Ich sehe das mal. Vielleicht leichtere Art, mit nem Behinderten zu reisen. Ja, ich geißig bin, der kann schon noch laufen. Einfach rauslassen! Los! Magst du meine Titten? Titten. Titten. Aus irgendeinem Grund war er hier ganz alleine. Ich mach nichts anderes, als mich um ihn zu kümmern. Aber davon hast du keine Ahnung. Du bist alleine. Ist auch nicht immer schön. Wir wollen doch wieder nach Hause, oder? Ja, und dafür müssen wir Papa besuchen. Hast du den aus dem Leben gestrissen, oder was? Papa, was ist behindert? Du nicht. Du kannst was aus deinem Leben machen. Er nicht! Stell dir mal vor, die ganze Welt wäre wie Simpel und Ben. Egal, wo du bist und was du machst, immer ist da jemand. Weißt du, was ich mir wünsche? Dass Ben einfach mal Ben ist. Einfach Ben! Simpel! Suchen wir einen jungen Mann mit zwanzig Minuten. Ben, Simpel und Ben. Ich mag die Polizei. Ben. Du bist auch bescheuert. Du auch. Und ein fluent. Du bist auch bescheuert.